Guten Tag, wir sind Sum 41, habe ich gehört. Stimmt das auch? Da fahrt ihr jetzt. Ja, genau. Ja, wir sind Sum 41 und wir wurden gegründet durch den da. Der ist nämlich dick und fett. War er mal auf jeden Fall. Und ja, ich glaube, der hat so 300 Kilo gewogen und konnte kaum noch laufen. Weißt du, da hat er jeden Tag so einen Puckfrosch gegessen und noch einen Hippie und noch einen Hamburger und alles zusammen, weißt du, das gab dann so 250 Kalorien und ja, weißt du, und er hat den ganzen Tag nur gegessen. Ja, da wollte mal spielen, komm mal mit dem Hamburger angelaufen, ich hab gedacht. Spricht mit. Ja, und ja, ich weiß auch nicht mehr, so einen dicken Hamburger, die gab's immer bei McDonalds und manchmal hat er auch bei so einer Imbissbude gegessen und ja, dann hat er da mal hingegangen und hat er da mal Hamburger gegessen, dann ist er zurückgegangen und hat er da mal hingegessen und ja, guck dir mal an, wie dick der ist, das glaubst du gar nicht, der kratzt sich nur an den Hoden. Habt ihr gestern Stern TV geguckt? Da war auch so ein dicker Mensch, wie der da. Ja, der war ganz dick. So wie der da neben uns. So dick war der. Hey. Wirklich? Ja. Nee, eigentlich nicht. Der war noch viel dünner als der da. Aber auch schon ziemlich dick. Verstehst du? Richtig dick. So, aber so richtig. Aber nur bei Ja, Stern das hab TV. ich verstanden, brauchst mir jetzt gar nicht mehr erzählen, weißt du. Ja, der war mal richtig dick und ja, so dick war der auch mal. Richtig dick! Dick, das glaubst du. Ja, ja, jetzt hab ich auch schon gesehen, stell dir vor, da kommen öfters mal dicke Leute und ja, manchmal ist es langweilig, manchmal gut und ja, weißt du, ich kiff gern. Deswegen habe ich auch so eine Stimme und ja, deswegen habe ich am Tag früher... Ja, das, dann, Moment. Das macht ihr nicht. Ja, ja. Aber du stinkst auf Ja, mich nicht. komm auf. Oh, komm. Oh, jetzt juckt's mir schon am Kopf deshalb. Ach, komm auf. Am Kopf juckt's mir. Und manchmal will ich nicht aufpassen, ne? Dann juckt's mir sogar da hinten. Oder auf den Beinen. Ja, aber neulich lag ich auf dem Sofa. So, hier lag ich da. Und da konnte ich alles sehen. Alles. Ja. Sogar mein Herz habe ich rausgeholt. Das sagen sie später mal alle. Mein Herz, das liegt jetzt da hinten. Das finde ich nicht Wie mehr. willst du damit Unter verarschen? mein Möbel. Unter mein Möbel, meine ich. Laube letzten Scheiße in der Ja, Kamera. oder, ja, ich hab's auch dir schon mal gezeigt, aber du wolltest gar nicht sehen, hast Ja. du gesagt. Warum glaubst du mir eigentlich immer nicht? Ja, das weiß ich auch nicht. Ich glaub dir nicht viel. Ich erzähl dir so viel. Den ganzen Tag lang. Erzähl ich dir so viel ich weiß. Und du sagst nur, Gott im Himmel. So viel. So 50 Mal sag ich dir, hol es Toast. Ja. Und du sagst immer, nee, sagst du. Nee. Manchmal sagst du, ja, ich hol das. Und dann holst du es nie. Und dann gehst du und dann machst du hier, da. Und dann holst du es nicht. Und dann komme ich wieder. Und dann sagst du, Moment, irgendwas vergessen. Ach ja, das Toast habe ich vergessen. Ach, mir juckt's wieder. Hm? Ja, was hast du vergessen? Das Toast, natürlich. Ne? Ja, was denn sonst? Du spinnst wohl. Gehst allein und findest Toast nicht. Ja, siehst du mal, wie ich nicht aufpassen kann. Guck dir den Dicken mal an. Der Ja. Dicke. Lass den Dicken hier aus dem Spiel. Der kann da gar nichts für. Warum soll ich den Dicken im Spiel lassen? Den muss ich nur lachen. Der ist nicht lustig. Hier, du. Hast du nicht Hausaufgaben gemacht? Ne, Hausaufgaben, ne, die hab ich vergessen. Aber eigentlich sind wir ja gar nicht mehr in der Schule, ne? Ja, das kann natürlich sein. Ja, du bist doch blöd im Kopf. Der da ist blöd im Kopf. Der ist wirklich blöd. Ja, Du glaubst gar nicht. Okay, entscheiden wir uns jetzt dafür, dass der blöd ist oder ist der blöd? der ist behindert. Okay, Alles klar, der ist behindert. So nehmen wir das jetzt. Also blöd ist der nicht. Ja doch, der ist blöd. ja. Der schmatzt zwischendurch manchmal. Keine Angst, der hat manchmal ein paar Probleme. Was will ich oder was? Ey, du bist so blöd, Rob, du bist so blöd. Du bist so blöd. Ja, der ist behindert, der Junge. Ja, was mit mir? Bin ich nicht behindert? Ja, du bist nicht behindert. Ja, das kannst du deinem Vater erzählen, aber mir nicht. Ich bin sprachlos, ganz ehrlich. Ja, ich hätte dir eben schon mal gesagt, dass der schmatzt. Ne? Weil der funktioniert Der wie... isst nur zu viel Toast, das du nicht holst. Das geht nicht. Oh, hör doch auf, ey. Du musst immer dazwischen reden. Ich esse gern Toast. Wenn du es nicht holst,
dann esse ich nichts. Ja, ich hol's ja auch nicht. Du spielst wohl, mir kratzt im Ohr. Ist mir doch egal. Mir juckt's heute überall. Also pass auf, was du sagst. Ich bin ziemlich gorstig heute. Denn mir juckt's überall. Und wenn du nicht aufhörst, so fies zu sein, ne? Dann hau ich ab, dann gehe ich aus der Band. Ja, vielleicht hast du Würmer in den Ohren. Ja, was ist? Warme Ohren habe ich. Ja, Würmer! Ach so, Würmer. Ja, ich habe keine Würmer. Das weiß ich. Ich war neulich erst beim Tierarzt mit mir. Der hat gesagt, ich habe nichts. Ja, hör auf, hör auf. Ja, und ja, weißt du, der ist einfach nur so wie eine Kuh, funktioniert der. Weißt du, wie ein Wiederkäuer. Weißt du, der holt das Zeug hoch und kaut's nochmal. Ja, Wir müssen uns jetzt verabschieden. verabschieden? Bist du blöd, bist du doch im Kopf. Das Ding geht noch 3 Stunden, glaube ich. Auf jeden Fall. Ich glaub's aber nur. Also, Nee, nicht das- so ernst nehmen. Ey, das ist jetzt zu Ende. Also, zu Ende ist das. Tschüss. Tschüss meine ich natürlich. Halt's Maul! Jo.